Is noch einer da? Ich hab nur Gasflaschen. Ja gut, mag wieder keiner. Ja, pass auf. Gehn mer da außi oder da hinten irgendwo? Wobei, da is nix, oder? Gehn mer da außi. Erinnerung. Pass auf, Munitionskisten. Hey, Erinnerung. Was hast du vor? Das ist doch meine Hälfte vom Bett. Ach so, Alice. Ja, Alice, war das alles, oder was? Störe nicht meinen Albtraum. Da blinkt was. Wart einmal. Ach, da unten. Er ging in die Falle. Wake war umzingelt von Feinden. Er war umzingelt, das glaub ich nicht. Ich hab dich so satt. Au. Ja, der Großzimmer, gell? Das is das Schlimmste. Was haben wir da? Eine Jagd. Ach so, das Jagdgewehr. Das mag ich nicht. Auf die verzichte ich. Ich bräuchte die Ghostbuster. Hey, was hast du vor? Das ist doch meine Hälfte vom Bett. Ich könnte eigentlich den Großen wegpulverisieren, oder? Mit der Leuchtkugel. Er ging in die Falle. Wake war umzingelt von Feinden. Ging nicht in die Falle. Er konnte nirgendwo hin. Ich hab dich so satt. Voll. Die Säcke. Oh. Wart einmal, ich hab noch Granaten. Geht das? Geht doch. Ne, weg da. Der Große is auch noch da. Kann der klettern? Nicht, oder? Pass auf, da gibt's Batterien. Allerdings brauch ich keine Batterien. Und da gibt's eine Hochleistungshandlampe. Das High-End-Produkt. Oh, das Geräusch bedeutet nie was Gutes, was? Nein, tut es nicht. Ah, was sagt er? Hier eine Kettensäge. Oh. Ja, hat nix geholfen. Wart einmal. Jetzt gibt's drei. Ja, Für die aa, gell? Oh. Jetzt. In letzter Sekunde. Sonst, Mann, hätt er mich halbiert. Der gute Mann. Mein Gott, schon widder Wecker. So, das war der Checkpoint. Da werd ich eintreten. Ich hab ihn schon gesehen. Den Springer. Au! Ich glaub, das aa. Die können es widder net erwarten, gell? Moment. Etwas Geduld. Noch mehr da. Das war ein Kleinkrimineller. Von der schlimmsten Sorten. Ja, hoppala. Ja, da hat en leider auf die Schnauze gehaut. Ich glaube, der Staub hier löst meine Allergien aus. Du bist nicht mal richtig da. Also, meine Allergien melden sich eindeutig. Was? Siehst du? Allergien. Ja, Barry, ich hab aa Allergie. Und zwar gegen Geister. Eine ganz seltene Allergie. Gasflaschen. Ja, das heißt, es rumpelt gleich wieder. Im Karton. Das ist gut. Also, wie gibt es, ja? Aber morgen ist es. Oh, wieder. Die Schwarzarbeiter. Ja, pass auf, jetzt bin ich da raus. Das ist eine Brücke. Pass auf, ein Knopf. Und da hinten gibt's wieder mal eine Erinnerung. Hör auf! Sie warten unten auf uns. Wir haben keine Zeit für... Alan! Ich wusste, sie war nicht wirklich da. Mein Herz schmerzte trotzdem. Ich hatte Alice gerettet, aber ich wusste nicht, wann. Vor ein paar Tagen? Alice Wake. Oder mehr? Ich konnte es nicht wissen. Die Schönheit mit der Nachtphobie. Ja, die Alice ist eine Plage. Das sag ich dir. Was passiert? So ein Kran. Der Kran mit der Brücke. Alter, wo geht das? Wow, das ist schnell. Du musst wohl rennen, Al. Scheiße. Ja, da muss ich flott sei. Ja gut, und Abfahrt. Verdammt gefährlich aus, Al. Ja, da fahrt mich nochmal zu die Feinde. Das gefällt mir gar nicht. Hört auf. Schnell weg da. Da mein ich, war die Flucht besser. Was haben wir da? Kerzen. Hey, Liebster, komm her. Ich hab etwas für dich. Ja, dein Liebster ist nicht da. Ich hoffte nur, dass es Alice gut ging. Keine Ahnung, was passiert war, nachdem sie den dunklen Ort verließ. Zane? Sind Sie das? Da drin? Hey, bleib genau so. Das sah gut aus. So? Ja, aber mehr lächeln. Nein, nicht so doll. Eher geheimnisvoll, vielleicht etwas rau. Du weißt doch, wie die Leute auf harte Typen stehen. Ich bin nicht gefährlich. Ach, komm schon. Du schreibst dauernd über schlimme Sachen. Die Leute wollen denken, dass du dich mit sowas auskennst. Du tötest Casey in dem Buch. Du musst wie ein Mörder aussehen. Sehr gut, mach das nochmal. Du siehst gut aus. Und gefährlich. Weißt du, ich war mir mit dem Bart erst nicht so sicher, aber er steht dir wirklich gut. Okay, wir sind fertig. Gut, ich will aus diesem Anzug raus. Hey, es geht bergauf. Gefahr ist wohl sexy. Wow. Damals habe ich noch gearbeitet und ich fühlte mich wie ein echter Autor, nicht wie ein Betrüger. Schöne Erinnerung. Ich wünschte, ich hätte es nicht gesehen. Ja, Alan, so schnell geht's. Vom Schriftsteller zum Betrüger. Was soll denn das sei? Und jetzt bin ich. Oh, in meinem Schlafzimmer. Ja, wo ist denn Alice? Die hat bestimmt noch gut in der Badwann. Na, doch nicht. Oder im Wohnzimmer. Ja, wie schaut in der Küche aus, hä? Die könnt ruhig ein bissel zusammenräumen. Ja, was ist denn da los? Alan, Sie haben's geschafft. Dieser Bereich des dunklen Orts ist im Moment ruhiger. Wir können hier reden, aber wir haben nicht viel Zeit. Zane, wie komme ich hier raus? Dem müssen Sie ins Auge sehen. Das sind Sie, selbst jetzt. Dunkelheit. Die Dunkelheit kam. Schwemmte ihn fort. Verloren. Er wusste es. Er wusste es. Er hielt's nicht aus. Es gab keinen Ausweg. Nein, ich bin hier. Die Welt lief verkehrt. Das bin ich nicht. Das ist nur ein Echo. Eine Halluzination. Das Dunkel. Genau, Zane. Das Dunkel ist nicht dafür verantwortlich. Sie lassen das geschehen. Sie sind in Ihren Albträumen gefangen, kämpfen gegen sich selbst. Wake verstand es nicht. Er würde es nie schaffen. Er würde nie aufwachen. Die steigende Flut des Dunkels würde ihn verschlingen. Sie kam. Sie kam. Sei still! Gah! Nein, Alan, Sie müssen. Zane war fort. Weggeschwemmt. Vom anschwellenden Wahnsinn. Wake spürte den Druck an seinem Verstand nagen. So schlimm war das Dunkel nicht. Es war in ihm. Er spürte es. Er wusste, die Stimme sagte die Wahrheit. Nur, das Denken war zu schwer. Er verstand es nicht. Ging nicht. Er wollte sich treiben lassen. Nicht mehr denken. Einfach loslassen. Fernseher zerstören. Oh. Ja, so weit is schon kumme, gell? Der böse Fernseher. Ich hab's immer gewusst, dass der Fernsehschrank gefährlich is. Und ich muss immer noch den Fernseher zerstören. Oh, Vorsicht! Da kommt der Schrott geflogen. Oh, da haut das ganze Regal zumm. Ja, der is fort. Ja, böser Fernseher. Leuchtkugel. Ja gut, der Fernseher hat mich net umbrocht, aber dafür der Kühlschrank. Der hat mir en Haxen broche. Ich bräuchte Leuchtkugeln. Okay. Ja, Freunde, war nix. Nochmal. Ich muss mich irgendwo verstecke. Okay, weg da. Das war der Fummler von hinten. Das klumpt da. Wer noch? Da oben. Das Ausmaß dieses Schreckens war unvorstellbar. Wer? Alles, was er sah, war Muss ich grad noch selbst das Böse hier. den Fernseher aufhaxen, oder? Sag ich mal. Ah, es kommt davon. Er wusste, er konnte loslassen. Aufgeben. Ein Teil von ihm. Es brennt! Es brennt! Es brennt! Wo bleibt denn du? Ja, ein dickes Rohr. Dick und prall muss sei. Wieder Batterien. Etwas Munition. Und ein Hamperer. Ja, der Fernseher, der hat noch net genug. Oh. Der Kabi rollt. So, war's das? Noch net ganz. Ja, pass auf. Du böser Fernseher. Ja, wo is er? Ach so, da is noch einer. Na, scheiße, was. Ja, Freunde, seid ein bissel lästig. Was hab ich noch? Drei Fernseher. Tut mir leid. Tut mir leid für die. Ja, so klappt das. Das reißt er gar nicht ab. So. Scheiße. Jetzt war ich ziemlich gut dran, gell, aber ich hab ich trotzdem geschafft. Diese blöde Sau. Von seinem Verbündeten verlassen, musste Wake das Unvermeidliche akzeptieren. Das Problem ist, es fliegt zwei Klumpen umeinander. Alles plagt die. Das Ausmaß dieses Schreckens war unvorstellbar. Es wäre viel einfacher gewesen, loszulassen. Scheiße. Alles, was er sah, war eine verdrehte Erinnerung. Ein verirrter Gedanke. Selbst das Böse hier. Es brennt! Es brennt! Es brennt! Ja, und du? Den wird überleben. Er wusste, er konnte loslassen, aufgeben. Ein Teil von ihm hatte es gewusst. Es war So, das hätt ich. Erst einmal, gell? Pass auf, Batterien. Noch mehr Batterien. Was haben wir, ja? Ja, da mal die Leuchtkugel reingeschossen. Da kommt der Stahlträger geflogen. Da hab ich grad drei Fernseher, gell? Zwo sind noch. Die erschte. Mann. Einer noch. Ja, der Fernseher, seht ihr, da draußen ist er. Der hat noch nicht genug. Wie schaut denn aus? Gibt en Checkpoint? Immerhin. Ja, Alan Wake gegen den Fernseher. Gegen ARD und ZDF. Oh. Böses Schiff. Ah, blöd nicht. Ja, ich schätze mal, es waren relativ viel Viecher. Nein. Die ewigen Plagegeister. Ja, der kommt immer näher, schau. Ja, scheiße, ich schaff wieder gar nix. Ja, der, wo ist er, ja? Verdammt, wie lauter Fackeln. Meine einzige Chance, glaub ich. Ja, das Schiff, gib auf. Geht das. Wozu sollte das gut sein? Der Fernseher ist kaputt. Ihn hier zum Sterben allein gelassen. Zu laut! Zu laut! Ich kann nicht denken! Es ist in meinem Hirn! Na bitte, Alan. Hartman? Sie bilden sich das ein. Das ereignet sich alles nur in Ihrem Kopf. Im Ernst, Wake. Ich bitte Sie, dieser Wahn. Warum passiert das mit mir? Bitte. Nein. Nein. Hartman. Ich komme nicht raus. Ich komme nicht raus. Ich muss hier raus. Nein. Nein. Oh! Wie komme ich hier raus? No, I don't remember what brought us to this, what places we blindly passed, What turns we missed when things really matter.